Und ab jetzt kann auch der Trainer nur noch bedingt eingreifen. Schwer zu sagen, wie sich diese Begegnung entwickeln wird. Der Schiedsrichter muss jetzt aufpassen, dass die guten Sitten hier nicht komplett über Bord geworfen werden. Es war völlig unnötig, so hart einzusteigen. Diese Gefahr ist erst einmal gebannt. Da fühlt sich keiner zuständig. Da kann er's noch mal versuchen. Ein Wahnsinnstor! Das erste Tor des Spiels ist gefallen. Dabei hat das Spiel gerade erst begonnen. Er hat die Chance kommen sehen und den Fehler des Torhüters gnadenlos ausgenutzt. Und jetzt ist Stimmung in der Bude. Sie müssen jetzt aufpassen. Sie liegen zwar in Führung, aber das dürfen Sie sich nicht zu Kopf steigen lassen. Ansonsten kann es mit der Führung ganz schnell wieder vorbei sein. Riesenchance, von rechts da mal reinzuspielen. Da sind viele Abnehmer. Der ist ihm irgendwie vom Schlappen gerutscht. Die Riesenchance zum Ausgleich, Hansi. Oh ja, der werden sie nachtrauern. Da hat die Abwehr fürs Erste das Nachsehen. Er nimmt den Kopf. Was für eine Glanzleistung. Sie führen jetzt mit zwei Toren. Was für ein wuchtiges Ding. Für den Gegner ist das alles ziemlich frustrierend, zumal die ja noch gar nicht getroffen haben. Ich war richtig überrascht, wie er da urplötzlich vor dem 2:0 jetzt die Führung, das sieht doch gut aus. Und wir beide sagen Tschüss und auf Wiedersehen. Alle Optionen für eine gute Flanke. Serbien und Montenegro. Und jetzt hat er ein bisschen Zeit. An Freund und Feind vorbei. Auf Abseits entschieden vom Assistenten und ich denke, da gibt's keine zwei Meinungen. Sparta Rotterdam. Souveräne Abwehrleistung. Du darfst dem Gegenspieler einfach keine Zeit lassen. Nur Ecke deshalb. Der geht aufs kurze Eck. Oh nein, über die Latte. Ja, den Ball hat der Gegner gut gelesen. Und Schuss! Wenn er dort steht, muss er eigentlich mehr draus machen. Er hat sich dazu entschlossen, es alleine zu probieren. Womöglich die falsche Entscheidung. Und wir werden uns hoffentlich beim nächsten Spiel wiedersehen. Machen Sie es gut und bleiben Sie sportlich. Gut gemacht. Souveräne Abwehrarbeit. Bulgarien. Es braucht jetzt eine gute Hereingabe. Da kommt die Flanke. Starke Abwehr, gut geklärt. Noch gut 15 Minuten in der ersten Hälfte. Und er schießt! Kein schlechter Versuch, aber dann doch ziemlich dürftig im Abschluss. Hätte ein Törchen verdient gehabt, das Ganze. Und jetzt hat er den Raum. Solide Verteidigung im Strafraum. Er klärt die Situation. Das war der Halbzeitpfiff. Die Trainer sind schon zur Halbzeitansprache in den Kabinen verschwunden. 1:0 zur Pause, Hansi. Kriegen wir in Durchgang 2 noch mehr zu sehen? Die Führung ist natürlich vielversprechend und die Tatsache, dass sie keinen Gegentreffer zugelassen haben, macht Mut. 1:0 nach Hälfte 1, das wird hier mit Sicherheit noch interessant. Sparta Rotterdam. Durchgang 1 hat Kraft gekostet. Die Spieler konnten jetzt noch mal auftanken. Mal schauen, ob's was gebracht hat. Die zweite Halbzeit beginnt. Bis jetzt keine Auswechslung. Linke Außenbahn. Schöner Ball in die Mitte. Und der geht links am Pfosten vorbei. Der Pass kommt nicht an. Da versucht er sein Glück. Sehr effektive Abwehr hier. Zum Mann in die Gasse. Das war keine große Sache für den Mann im Tor. Ja, den Ball hat der Gegner gut gelesen. Guter Pass. Er schießt aufs Tor. Der Torwart hat heute alle Hände voll zu tun. Es hat ein paar brauchbare Vorstöße gegeben, aber der Torwart war heute einfach zu gut. Die Regeln sind nun mal klar. Im Moment der Ballabgabe stand der Spieler abseits und der Linienrichter hat das ganz genau beobachtet. Vollkommen richtige Entscheidung. Meine Güte, kam der da reingerauscht. Klarer Freistoß. Dafür sieht er Gelb. Ich meine, das war schon im Ansatz zu sehen, dass das Foul nicht ohne Auswirkungen bleiben würde. Das bedeutet allerdings für den weiteren Verlauf der Partie, dass er sich jetzt etwas zurückhalten muss. Telstar. Genau, probier's doch mal. Der Schuss geht rechts am Tor vorbei. Die Abwehr steht ein bisschen zu nachlässig. So darf er eigentlich nicht zum Schuss kommen, auch wenn am Ende nichts draus wurde. Bulgarien. Er zieht von da ab. Starke Reaktion des Torhüters. Er klärt den Ball zur Ecke. Eine Vorlage direkt vors Tor. Ein Eigentor. Was für eine Blamage. Für dieses Tor würden sie sich vermutlich am liebsten ohrfeigen. Sie können es kaum fassen. Das war wirklich ein Geschenkpass. Auf jeden Fall. Da werden sie sich Sie haben sich zwar eben ein Tor eingefangen, aber das Spiel werden sie wohl trotzdem gewinnen. Vor ihm nur noch der Torhüter. Da versucht er sein Glück. Völlig verzogen. Sah gefährlicher aus, als es dann letztlich war. Die letzte halbe Stunde des Spiels ist angebrochen. Und aufs Tor! Geklärt. Das war leichtsinnig. Gut die Lücke gesehen. Ein Versuch aus der Halbdistanz. Keiner der Mitspieler kann sich freilaufen. Ganz klar, richtige Entscheidung, es war abseits. Im richtigen Moment sind die Verteidiger rausgerückt. Gleich ist es vorbei, weiter keine Tore. Und er zieht ab. Exzellente Position für einen Einwurf. So macht das Spaß. Da können sie sich befreien. Mein lieber Schiedsrichter, das hat jetzt aber doch ein bisschen gedauert. Jep, er zeigt ihm Gelb. Der Unparteiische hat hier alles im Griff. Es ergab sich kein Vorteil. Also pfeift er das Foul und holt ein Kärtchen raus. Wie konnte das nur passieren? Ein absolut tödlicher Fehler. Der Gegner konnte ihnen zu keinem Zeitpunkt des Spiels das Wasser reichen. Kann man trotz dieser Niederlage heute noch was mitnehmen, Hansi? Ja, Wolf, das sehe ich auch so. Viele Torchancen und auch sonst äußerst unterhaltsam. Hoffen wir, dass es noch viele Spiele in dieser Saison dieser Art geben wird.